In der dunkelsten Stunde ist er das Licht der Hoffnung. Das Abenteuer geht weiter. Lady Morgan, Ihre Zauberkräfte sind stärker geworden. Ich hab mich noch nie so machtlos gefühlt. Meine Zauberkraft kann nichts gegen Sie ausrichten. Ohne Dich wäre diese Welt leer, junger Zauberer. Merlin ist viel stärker, als ihr es ahnt. Wenn mein Leben Camelot retten kann, dann werde ich es Opfer. Verlass mich nicht. Das muss ich fortan.